80s tennis coach legend of celebrities. Now, Top 10 Eric is on his way to revolutionize the Swiss streaming scene with his mighty, feared, and respected Top 10 backhand. Chuck Norris who? Top 10 backhand. Rambo? Top 10 backhand. Other Swiss streamers? Top 10 backhand. You wanna be part of this Top 10 revolution? Then join the Top 10 Eric community on Facebook or Twitch and get a chance to play with the legendary Top 10 Eric. And never forget Top 10 Eric's number one rule: Top 10! Top 10 Erich ist back. Top 10 Erich ist back. Und ihr wisst, das heisst Top 10 Erich. Es gibt nur eine Regel beim Top 10 Erich. Nämlich Top 10! Und ich tue zuerst mal, bevor ich meine Ansage halte, tue zuerst mal alle begrüßen. Dani Ossin, merci für den Follow. Top 10 Dude, ganz klar. Ivan, schön bist du da, habe ich eh schon begrüßt. Jenny, auch schön, sorry für die Verwechslung. Sorry für die Verwechslung, ist mein Fehler. Mein Fehler. Der Bali, Top 10, jawohl. Wer haben wir noch? Wer haben wir noch? Der Rachi. Wuhu, für unseren nächsten Stream. Gib ihm, Rachi, gib ihm, schön bist du da. Der Niklas, Migros Eistee neben mir und der läuft der Shit. Jawohl! Nur Migros Eistee, sonst nichts. Nichts. Ah. John, moin. Top 10, moin. Jawohl. Er hat gar noch gerettet in der letzten Minute. Top 10 und ihr wisst, wie es geht beim Top 10 Erich. Ihr wisst, was der Top 10 Erich heute Abend macht. Ablecken, aufziehen und nichts anderes. Und nichts anderes. Also, ich gehe gerade mal schnell raus auf den Tennisplatz, weil... Rachi, Top 10 Dude, danke für deine Spende. Geht alles an Save the Children, wie immer beim Top 10 Erich. Alle Donations werden für einen guten Zweck gespendet. Bis Ende nächsten Monat, oder haben wir schon die erste? Nein, bis Ende nächsten Monat sammeln wir für die Organisation. Vielleicht finden wir noch eine andere Organisation. Wer weiß? Wer weiß? Auf jeden Fall danke vielmals. Top 10 Dude. Und nichts anderes. Irgendwie ist ja mein Schnutz schräg. Komm nicht raus. Auf jeden Fall. Gehe schnell raus auf den Tennisplatz, denn es gibt etwas zu melden. Es gibt etwas zu melden beim Top 10 Erich. Der Top 10 Erich hat sich heute Abend nicht umsonst in seinem feinsten Zwirn hineingezwängt. Denn heute Abend wird wieder Scum zelebriert. Aber nicht einfach nur wandern ohne Ende. Sondern wir sind auf dem Server von der Working Class HD. Und ich habe sie herausgefordert. Der Top 10 Erich gegen die ganzen Working Class HD Jungs. Das sind 4 Jungs mit dem Schoki-Tiger, glaub ich noch. Und nochmal ein, der Walliser weiss ich gerne, ob du bist. Auf jeden Fall sind es 4 Dudes. Top 10 Erich hat ihr Lager ausfindig gemacht. Und wird jetzt ultimativ, Taktik-Mode-mäßig dort reinstürmen, sneaky, und wird mal jedem einen Backhand verpassen. Das ist die Mission für heute Abend. Und man darf natürlich nicht vergessen aufwärmen. Das darf ich ja nicht vergessen, das ist wichtig. 1, 2, 3, 4, 5. Die Hälfte haben wir schon und 1, 2, 3, 4, 5. Ah. Jetzt können's kommen. Jetzt können's kommen! So. Tom, Servus, Top 10! Nichts anderes, Jenny. Und wo sind deine Schuhe? Ich tue immer barfuß Tennis spielen. Even. Ich tue immer barfuß Tennis spielen. Peter Sali alles im Loot. Lot. Top 10 ready. Jawohl, Peter, schön bist du. Sabrina hat immer noch nicht geschrieben. Sag ihr doch, sie soll mir noch schreiben. Aus einem speziellen Grund. Also, nicht falsch denken. Ah, so. Wir gehen rein. Ich weiß jetzt nicht, ob der Rocca auf meiner Seite ist oder nicht. Vorher habe ich gesagt, aber er ist eben schon ja im Chat drin da. Darum läuft dies, okay. Anscheinend muss Top 10 Erich allein. Der Rocca hat Angst bekommen. Der Rocca hat Angst bekommen. Jenny, barfuß mit den Söcken. Die sind unten komplett frei. Die Socken sind unten komplett frei. Der Working Class, schau über deine Schultern. Easy. Easy. Wie gemacht, Working Class. Wie gemacht. Aber schön schaut in den Stream, dass ihr wisst, wo ich bin. Ha? So läuft's. So läuft's. Ich schaue euren Stream nicht. Ich bin fair. Top 10 Erich ist ein Fairplay. Und die hure Kamera muss immer noch weiter runter. Bringe ich das nicht her? Oh. Aha. Schon besser. Schon besser. Und weil man da in diesem Game bis Scum so viel laufen muss, hat sich der Top 10 Erich eine 1A W-Druck-Tasten-Systematik ausgedacht. Einfach herstellen und dann läuft der Dude bis ans andere Ende der Map. Jenny hat die Söcke will ich auch. Gibt's Top 10 Erich Shop? erichthestreamer.ch. Hat wirklich, bin nur ich am Schauen. Maya, ja, sagt mir denn. Sagt mir denn. Sagt mir. Fancy, Servus! Da! Was heisst beim Top 10 Erich? Was heisst beim Top 10 Erich? So, jetzt wollen wir aber hier nicht mehr lange Zeit vertrödeln. Musik aus. Denn wir gehen jetzt rein. Wir gehen jetzt rein. Wir holen uns jetzt die Working Class Jungs. So. Ich hoffe, das Spiel hat sich jetzt ein bisschen besser streamen als gestern. Weil gestern hat es einfach manchmal das Spiel nicht angezeigt im Stream. Man kommt nicht raus. Man kommt nicht raus. Mein Looting ist schon. Zwei, drei Sachen hatte ich gehabt. Ich habe auch eine kleine Baseball gehabt. Aber irgendwie hat man mein Ding nicht mehr können annehmen. Fancy, Servus. So, da. Ah. So, ich bin natürlich hier noch in der Mili-Base. Ich bin noch ein bisschen am Looten gewesen. Weil ihr wisst, wie es geht. Ohne Loot gibt es da nichts. Aber ich gehe nachher grad. Ah, schon wieder so eine. Jetzt habe ich die schon zweimal. Nein, aber wir nehmen Muni mit. Muni nehmen wir mit. Habe ich noch Platz? Kein Platz mehr. Shotgun weg. Muni nehmen wir. AK. AK ist denn. Nein, es ist AKM. Ja, was nehmen wir denn mit? MP5. Da haben wir zwei Schüsse drin. Da keine. Oh, ich würde das andere einfach so gerne mitnehmen. Ah, das auch weg. Dann können wir das nämlich mitnehmen. So. Hey. So. Gott, da mich sich. Also. Jetzt kann ich das natürlich nicht. Komm, scheiß drauf. Da kommen wir da. Und dann wir die da rauf. So. Dann tun wir. Warte mal, welches ist es schon wieder? Scheiße, jetzt haben wir das verwechselt. Jetzt ist das 3-9. 3-9. Easy. Was sind die? Ja, wohl die sind da. Okay, dann nehmen wir das mal geladen. Nehmen wir da nochmal eins. Ja, immer. Nehmen wir das gerade rauf. Rauf! So. Und laden das gerade auch noch. Hä? Habe ich keine mehr? Ah, da. Gott, verdammt, es ist so kompliziert manchmal. Nein, das ist auch nicht. Egal. Ja, gut. 20 für 20. 20 für 20. Was braucht jetzt? 762. Okay, brauchen wir nicht. 762. 39. Jawohl, dann nehmen wir das da. Sehr schön, sehr schön. Okay. Was haben wir da noch? Polizeischwester kann man nicht brauchen. Ah, ich sehe schon. Ich sehe die. Geekstübli Jungs. Geekstübli. Ich verwechsel immer. Ich sehe die. Das ist so. Weißt du, dass man sie in die Hand nehmen muss, ist so umständlich. Das verkompliziert alles fünfmal. So, die nehmen wir auch mit. So. Und nachher mache ich mich zuerst mal ins Lager, weil dort der ganze Shit rumliegt. Das haben wir schon. So. Und das Geile ist, ich kann mit meinem Dude keine Kisten bauen. Weil er anscheinend so schlecht geskillt ist in dem Zeug, dass man einfach keine Kisten bauen kann. Faxe TV! Du hast einen Buchstaben vergessen, Faxe TV. Jawohl! Top! 10! Und nichts anderes. Du weißt, wie es geht. So, AK74, nein, wenn wir nicht. So, was haben wir da noch? Die. Nehmen wir die mit, nehmen wir die mit. Komm, wir fressen nochmal Ananas. Schön nochmal Ananas fressen. Und ist sicher leer, scheiß drauf. So. So, dann können wir das nochmal wieder einpacken. So. Was haben wir da noch? Da schauen wir mal so ein. Das brauchen wir nicht. So, jetzt hoffe ich natürlich, dass die Erich, du mal ein Gacki machen. Also gut. Weil's du bist. Weil's du bist. Ich weiß so gerne, ob ich muss. Da. So. Komm schon, Druck! Gib ihm! Gib ihm! Gib! Jawohl, jawohl, einer! Da! Schön, schön, schöne Konsistenz. Hart, wie ich sein muss. Nicht zu hart. Nicht so, dass es weh tut. Sondern schön. Oder? So wie es sein soll. So. Jetzt muss ich schnell schauen. Okay. So, da hauen wir ab. So. Und gehen jetzt wieder zu meinem Plätzle. Wir gehen jetzt wieder zu meinem Plätzle retour. Und dann machen wir uns direkt auf den Weg zu den Jungs. Vorher noch Wildschwein abgeschossen, Mann. Uff, das Fleisch gegeben. Hat das Fleisch gegeben, Jungs, ich sag's euch. Brutal. Läuft's bei euch flüssig? Oh, ich muss schiffen. Ich muss schiffen. So. Ah, herrlich. Herrlich. So. Ich packe das Ding, komm. Ich weiß, es geht ein bisschen länger bei dem Teil. So. Machen wir es auf den Weg. Freue mich schon. Freue mich schon, bis die erste Backhand verteilt ist. Bis die erste Backhand geflogen ist. Einfach da! Einfach da! Oder? Madbeard, ein bisschen läge ist es. Okay. Ich merk's. Ich merk's. Also bei mir selber auf dem Bildschirm ist es eben nicht läge, was komisch ist. Es ist sehr laggy sogar. He? Ich habe zwar 60 Frames. Komisch. Komisch. So. Nehmen wir da noch ein Schlückchen. Damit wir nicht dehydrieren. Ja, es ist echt komisch. Framerate ist echt komisch im Stream. Schade. Schade. So. Das ist die gleiche Einstellung wie Mittwoch. Mittwoch ist super gelaufen und jetzt einfach jetzt das, oder? So. Jetzt gehen wir schön ins Lager. In mein Buggy-Lager, das huere schlecht organisiert ist, wo alles einfach auf dem Boden liegt, weil ich keine Kiste bauen kann. Und kann ich mittlerweile Kisten bauen? Nein, ich kann immer noch keine Kiste bauen. Das werde ich wahrscheinlich auch nie können. So. Dun, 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 dun. Ja, komm, so streng kann das nicht sein. So streng kann das nicht sein. So. Wo ist jetzt das Lager? Die Musik können wir auch noch laufen lassen. Schon wieder hungrig? Ah, also gut. Lager fressen wir gleich etwas. Im Lager fressen wir gleich etwas. Wer ist der Erich Weber? Kennt man den? Muss man den kennen? So. Bald sind wir dort. Seht ihr einmal mein peinliches Lager? Ich habe leider Survival Skills nicht so aufgehauen. Darum kann ich einfach ein paar Sachen kann ich einfach nicht bauen. Ein paar Sachen kann ich einfach nicht bauen. Amura, brah! Was heisst beim Top 10 Erich? Was heisst beim Top 10 Erich? Ha? Politiker von Basel, du musst mal das Video schauen, da stirbst du vor Lachen. Easy, werden wir merken. So, kann einer mein wunderschönes Lager anschauen? Nein, meine Sachen sind weg. Nein! Was ist das für ein Scheiß? Ich habe einen ganzen Tag gehabt. Nein, so ein Fuck. So ein Fuck. Ich habe extra Sachen gesammelt, um hierher zu tun. Nein, das schießt mich jetzt an. Nein. Das ist schon echt scheiße. Weißt du, wenn du keine Kiste bauen kannst, kannst du es gerne lagern. So ein huere Scheissdreck. Ah. Shit. Jetzt sind meine ganzen AK-Visier. Nein, nicht gestohlen. Die sind weg. Die sind weg. Fuck. Okay. Backhand verteilen, ja. Muss ich wahrscheinlich. Ah, das schießt mir jetzt an. Das schießt mir jetzt richtig an. Ja, alles schöne Camos gehabt, alles habe ich gehabt. Fuck. Schussweste etwa 3. Also gut, dann machen wir es halt mit dem, was wir haben, oder? Machen wir es halt mit dem, was wir haben. Amura, nein, es heisst nicht Top 10. Du findest, ist nie, nie, nie Erich der. Wenn ich jetzt die Waffe noch hätte, Mann. Was habe ich gehabt? Ein VSS habe ich gehabt. Mit 6x Visier. Und jetzt ist alles weg. Alles. Jetzt muss ich improvisieren. Also. Die grüne Hut haben wir, das ist gut, gut. Die Schussweste haben wir auch. Ach. So, was kommt da? Load. Also, dann müssen wir improvisieren. Dann müssen wir improvisieren. So, das ist auch noch ein AK-Magazin. So. Haben wir sonst noch irgendwo da? Wenn wir das da rein tun. So. Laden. Haben wir noch mehr? Das ist 4, 5, das kommt da rein. Fuck, ja so Waffen kann man. Shit. Weg. Bei diesen Schussweise eine stichsichere Weste, hauptsächlich von. Also nehmen wir die. So, das tun wir weg. Top 10 improvisiert. Amura Weber. So, das nehmen wir weg. Ja, dann muss ich dort jetzt wirklich mit dem Minimalsten auftauchen. Dann muss ich dort jetzt wirklich mit dem Minimalsten auftauchen. Dafür klaue ich es nachher. Dafür klaue ich euch alles nachher. Schick dir zum Trost ein Risotto-Foto. Walliser, keine Angst, ich komme grad vorbei. Ich komme grad vorbei. Ich mache alle fertig. Etwa 12 Granaten habe ich gehabt. So. Was haben wir da? MP5 Magazin. AK Magazin. Ist gut. Das können wir weg tun, wir haben keinen Schiss mehr. Das ist Bandage, das ist Bandage, das ist das. Das hätten wir weg. Das tun wir weg. Oh, die Rauchgranaten nehmen wir zum Voranmelden. Das auch weg. Können wir das öffnen? Das öffnen wir schnell. Open. Bist du jetzt innerlich kaputt? Ja, ich bin jetzt innerlich kaputt. Wirklich. Ich bin jetzt innerlich wirklich kaputt. Ich hab gehofft. Ja, ein huere Sniper gehabt, Mann. Fuck! Und vorher habe ich ja wieder Militärbasis gerade wieder eins gehabt zum Mitnehmen. Hätte ich eins gehabt. Aber nein. Bin natürlich davon ausgegangen, dass man. Scheiß Game, echt. Scheiß Game. Ja, das schaffen wir auch so. Angry Bird. Ah, Angry Bird TV, was machst du eigentlich auf Mixer? Angry Bird, was machst du eigentlich auf Mixer? Auf jeden Fall danke für den Host. Ich weiß nicht, wieso es da nicht eingeblendet wird. Es tut mir leid. Es tut mir leid. Angry Bird hat einen Host gegeben. Top 10 Dude. Top 10 Dude. So, also jetzt haben wir AK-Visier. Das können wir wegtun. 10 Minuten. Was? 10 Minuten? Also Top 10 Erich. Was? Auch der Top 10 Erich, ich weiß nicht alles. Keine Ahnung. Ich weiß nicht, von was ich rede. So. Also das AK-Visier ist leer. Magazin. So. Dann nehmen wir die AK mal. Laden sie auf. Da. Das tun wir da runter. Dann, was haben wir da noch? Das können wir gerade auch nochmal laden. So, da nochmal laden. So. So, dann haben wir das da. Das haben wir da. Dann die MP5 noch laden. Aha, da. Kann ich das nicht unloaden? Ah, da. Jetzt bin ich mal jetzt schon weg gewesen. Da. So. Der Rest noch in das andere Magazin. So. Dann da laden. Sehr schön. In den Holster rein. So. Das kommt aufs. Ah nein, es ist 1, 2. So. Aber weißt du, mir, auch der Top Menü, meinst du, bist krass, weil du Bändeli hast? Pff, der ist alt. Der ist alt. Okay. Ich glaube, wir haben es. Ich glaube, wir haben es lang. Wir sind langsam parat für den Krieg. Jetzt nehme ich die SWD-Magazin halt doch mit. Das wäre weg. Braucht er schon brauche. So, sind wir sneaky unterwegs. Also. Also gut, jetzt nehmen wir zuerst mal das 2 für. Schussmodus ändern. Da ist der Schussmodus auf geändert. Gut. Sehr schön. Sehr schön. Ich würde sagen, wir machen uns auf den Weg. Wir machen uns auf den Weg. Es ist zwar noch eine gehörige Strecke. Es ist zwar noch eine gehörige Strecke, aber das machen wir schon. Nur drei Säckle. Nur drei Säckle. Ohne Visier ist es ein bisschen blöd, muss ich ehrlich zugeben. Ohne Visier ist es ein bisschen blöd. Swiss Grizzly! Top! 10! Und nichts anderes. Und nichts anderes. Schön bist du da, Mann. Wie läuft's, Swizzy? Ha? Ist weg? Ist fit? Ist die Backhand abgelegt und aufgezogen? Ha? Top 10 Erich. Die War Machine. Ja, jetzt geht's rein. Jetzt geht's rein. Ich bin aber sicher, dass die Gigstübe. Jetzt sage ich schon wieder Gigstübe Jungs. Die World Class Jungs schön wieder am Gesprenzeln sind hier im Stream. Ah, ja, schon so einen schönen Sniper gehabt. So einen schönen Sniper habe ich gehabt. Reut mich echt. Reut mich wirklich krass. So. Also es kann jetzt sich etwa um Stunden handeln, bis ich dort bin. Oh. Uff. So. Stoppen wir das mal noch schnell auf. Bereit zum Mann 12. Aha, go arbeiten. Oh weh, oh weh, oh weh. Oh weh, oh weh, oh weh. Mein Beileid. Mein Beileid. Aber der Top 10 Erich muss man auch noch ein paar Tennisstunden geben. So ist es ja nicht. So, jetzt tun wir das erstmal auseinanderschneiden da. Damit wir noch zu essen dabei haben. Weil der Typ motzt eh alle 5 Minuten, dass er Hunger hat. So, haben wir schon Steaks? Nein. Da. Das ist genau mal eins. Da sind uhr Wildschweine umeinander in dieser Gegend. So, komm. Gib ihm. Es ist alles weg. Ur viel. Schau das an. Ur viel Steak. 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 Nehmen wir alles mit. Nehmen wir alles mit, wenn wir die anderen angreifen müssen, dass sie wenigstens was zu essen haben, wenn sie umbringen. So. Mehr brauchen wir nicht. So. Weiter geht's. Warte, ich muss jetzt noch schauen. Mit was habe ich jetzt geschossen? Mit dem da. 37. Aha. Also machen wir das nochmal so. Unload. Dann tun wir den da rein. Load. Den Rest haben wir da rein. Es sind nur noch 2 Schüsse, das ist egal. Und dann. Ah, jetzt muss ich wieder die Hand nehmen. Weg. Ah, wieder die Hand nehmen. Magazin laden. So. Jetzt geht's los. Easy. Easy gehen wir jetzt drauf. Easy. Wo sind sie? Fall auf in die falsche Richtung. Ha? Da, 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 na, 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 na. So. Schon wieder so ein Raumschiff rumfliegen. Kamera. Da ist wieder so ein Wildschwein. Eine Wildsau! Eine gehörige Wildsau! Ist das Tarkov-Game? Scum heisst es. Scum ist am Mittwoch rausgekommen, glaube ich. Ja, Mittwoch. Ist wie DayZ. Eigentlich genau gleich wie DayZ. Eigentlich genau gleich wie DayZ. So, das ist noch eine gehörige Strecke bis zum dort sind, Jungs. Das ist echt noch eine gehörige Strecke. Mal schnell ausruhen. Weiter gescheiter PUBG-Game. Fragt den Top 10. Warum bist du nicht im Big Brother Haus? Keine Ahnung. Weil der Mike Shiva an meiner Stelle reingegangen ist. Ich habe Mike Shiva angerufen und gesagt, du Mike, oder nein, besser gesagt, er war eine Tennisstunde bei mir. Er hat der Top 10 gesagt, komm Mike, gang du für mich, was will ich dort mit diesen Jungs? Dort wäre ich nur Backhands verteilen. Dort wäre ich 24 Stunden 7 nur Backhands am verteilen. Und sonst nichts. Und sonst nichts. Aber nur Einzelspieler. Nein, ist nicht Einzelspieler. Es hat auf dieser Karte, also der Working Class hat einen Server gemietet und auf dem Server sind wir jetzt zum alle abmurksen. Oder der Erich ist alle am abmurksen, sagen wir es so. Ich gegen den Rest, wie es immer ist in dieser Streaming-Szene. Der Erich gegen den Rest. Ganz einfach. So. Und jetzt machen wir das so. Jetzt holt der Erich seine einzigartige W-Druckmaschine vor. Platziert die. So wie es sollte. Wenn sie es noch heben will, wieso tut es nicht mehr? So. So. Und dann läuft das Ding. Dann joggt der Dude, ohne dass ich was mache. Sound. Ah, herrlich. Sehr sozial. Top 10 Erich, turbosozialer Dude. Richtig, jawohl. Easy. Easy gehen wir in die Top 10. Easy. So. Nein. Nein, jetzt haben wir noch einen Bär. Jetzt muss ich da meine Vorrichtung rausnehmen. Das ist natürlich jetzt nicht geplant gewesen, ha? Das ist natürlich jetzt gerne geplant gewesen. Ich könnte ihn abschiessen, aber ihm lassen nichts. Scheiß Bär! Dort ist schon knapp, muss nicht im Bärenkopf anlegen. Damn! Ich hab nichts verpasst. Ja, no, dann benutzen wir halt meine W-Maschine nicht. Ich hoffe, dass ich jetzt einfach nicht verwundert bin. Gibt's auf 96. Sieht so aus, hä? Das sieht so aus. Sehr gut. Ich habe meine Hütte genau dort gebaut, mein Lager, wo man nicht brauchen kann. Wo genau am meisten Tiere sind. Oder? Wo genau am meisten Tiere sind. Da trinken wir noch was. Und Hunger hat er gesagt, hat er, hä? Hunger hat er, also gut. Und dann machen wir halt noch schnell ein Feuerchen. Wenn ich da jetzt noch einen kleinen Baum finde. Welchen kann ich umhauen? Gott, der. Nein, der geht nicht, der ist zu dick. Der da. Der geht sicher. Nein! Ah Gott. Das ist so komisch in dem Spiel. Hast Survival Skills nicht ausgewählt, ein bisschen kannst du nichts mehr machen. Ich muss gerade einen neuen Charakter machen. Wenn ich nachher stirb, mache ich gerade einen neuen. Weil ohne Survival Skills kannst du vergessen. Also denkt dran, wenn ihr in das Game reingeht, tönt Survival Skills auf, weil das bestimmt, wie viele Sachen ihr basteln könnt. Weil er lernt es nicht mit der Zeit. Ich habe gehofft, er lernt es mit der Zeit. Umso mehr das bastelst, umso mehr kannst du ja, nachher basteln. Aber anscheinend ist das nicht so. Und jetzt da natürlich kein einziger kleiner Baum. Habe ich mit Feuer anzünden? Nein, tun wir nicht essen. Dann bringt es nicht. Den haben wir auch verloren. Sehr geil. Ja? Läuft wie am Schnürle. Läuft wie am Schnürle. Alles verloren. Ich hoffe, es kommt bald ein Update raus. Ich hoffe, es kommt bald ein Update raus. Wo laufe ich hin? Auf jeden Fall. Welcher Hashtag will der Top 10 Erich im Chat sehen? Wer weiß es von euch? Wer weiß es von euch? Das weiß vielleicht nicht jeder, aber es sollte jeder wissen. Hä? Hä? Ah, so, komm rein. Aber wir können eigentlich mal schauen, wie viele das drauf sind. 19 sind drauf. Oh, der Rocca minus 18. Der Schocktiger ist ja schon hoch da. Der Schocktiger holen wir uns. Der Jonix auch. Wo haben wir den Meier? Wo ist der Meier? Der Meier ist ziemlich weit unten. Oder ist er gar nicht drin? Oder hat er einen anderen? Einmal da. 121. Nicht schlecht. Nicht schlecht, okay. Wandersimulator Hype Kedi. Jawohl! Trololololo. Warte noch, ich mache mich jetzt auf den Weg zu der Working Class. Und dann macht's. Und der Squad ist erledigt. Und der Squad ist erledigt. So. Aber es ist noch hure weit. Es ist noch hure weit. Ich muss nachher echt einen mit besseren Survival Skills machen. Ich gehe jetzt schnell rein bei diesen Working Class Jungs, bring jeden schnell um. Und dann. Bah! Wo sind jetzt die Gegner? Ja, die muss ich zuerst suchen. Ich weiß, was sind. Ich weiß, was sind. Ist auf dieser Map ein bisschen schwierig, zum überall Gegner zu treffen. Vor allem, wenn es nur 20 Leute sind. So. Ja, Hunger, ich weiß. Kann sich nur um Stunden handeln, bis ich dort bin. Nur um Stunden handeln. Auf jeden Fall wird es morgen wahrscheinlich keinen Stream geben. Da der Top 10 Erich leider am Abend ein paar Tennisstunden geben muss, die ein bisschen länger gehen können. Weil ihr wisst, wie es ist, die Turnierphase hat wieder angefangen. Die scharfe, heisse Turnierphase hat wieder angefangen. Drum. kann den Top 10 Erich morgen leider nicht, es tut mir leid. Aber dafür habe ich am Mittwoch. Dafür habe ich am Mittwoch. Also das müssen wir eingestehen. Nicht so, dass der Erich einen auf Larifari macht. Und so, hä? So nicht. So nicht. Das Jump Pad wäre jetzt flott. Nein. Ich will nichts mit dem Game zu tun haben. Mit dem Fortnite-Zeug. Zeige jetzt Taktik-Mode in dem Game. 200% Taktik-Mode. So, komm, lauf. Du hast Stream Sniper zum sie finden. Nein! Nein! Nein. Ich bin mal in ihrem Lager gewesen, ich weiß, was ist. Ich weiß, was ist. Ich habe auch noch ein anderes Lager gefunden mal. Aber ich habe natürlich alles in Ruhe gelassen. So wie ich bin, habe ich alles sein lassen. Nicht irgendwie geklaut. Was ist das? Eat. Was ist das? Komm. Iss. Dann ist es halt nicht. Okay. Also. Wir kommen näher. Wir kommen näher. Schön joggen, easy. Alles easy. Weißt, sie haben eben eine gute Gans, das weiß ich. Sie haben eben die Kiste gefüllt mit Gans, mit Food, mit allem. Mit allem. So, komm her, gib ihnen Top 10 Kugeln. Ja, ich bin dran. Du wartest wahrscheinlich auch schon dort, gib's zu. Du wartest wahrscheinlich auch schon dort und zu mir absnipen. Warten wahrscheinlich alle Reihe und Glied um die Basis herum von sich. Die haben etwa 30 Kisten dorthin gelegt. Aber warte noch, der holt das. Auch wenn er keinen Sniper hat, er holt sich das. Erich holt sich das ganz easy. Einfach einen nach dem anderen abholen. Einen nach dem anderen abholen. So, Gabatronix, nein, ich muss meinem Mentor zuschauen, wenn er denen eine schön aufgezeichnete, abgelegte Bag gibt. Galbatorix, wir hätten auch zusammen drin. Wir hätten auch zusammen drin, weißt du? Obwohl, dann wäre es ein bisschen unfair gewesen. Aber du hättest einfach mein Zeug haben. Ich hätte dir den Rucksack gegeben und du wärst einfach hinten angelaufen. Verstehst du? So. Weil ich glaube, es hat genau noch einen Platz. Ja, einen Platz hat es noch. Oh, der Walliser. Rucka ist schon weit hinten. Oh, der Hampi auch. Extend Rage, der Extend ist, glaube ich, mit dem Rucka am Gamen. Gut, ja, du hast recht, tut mir leid, Senpai. Also, komm schon, Galba, drei jetzt da. Komm noch drei. Rucksack heben. Komm ich sofort, jawohl, einfach drei. Dann kommst du nachher in meinen Discord. Aber ich muss jetzt zuerst die noch fertig machen, die Working Class HD mal schnell noch nehmen. Ich nehme die erst nachher in Discord, aber kannst schon mal in die Top 10 Lounge reinhocken. So, wir kommen näher. Wir kommen näher. So. Das ist immer noch ein Hurenstück, Gottverdammt. Das ist immer noch ein Hurenstück. Aber das machen wir. Gell? Gell? Sind sie eben schon noch gescheit platziert. Also gescheit, sie haben es halt näher dem guten Loot gemacht. Näher dem Flughafen. Jungs, Jungs, es wird euer Untergang. Es wird euer Untergang. Sie haben gesagt, ich soll keine Newbies killen, das probiere ich natürlich. Aber wenn ich kein Visier habe, kann ich Leute nicht identifizieren, wer es ist. That's the problem. So, komm. Gib ein bisschen Gas da. Gib ein bisschen Gas, Bürschli. Nehmen wir noch mal noch schnaufen. Hat halt nicht jeder so eine Kondition wie der Top 10 ich. Hä? Ist halt einfach so. So, komm, joggen. Schön Jogging-Tempo. Dann machen wir das. Ich bin echt gespannt. Ich bin echt gespannt, ob die Jungs auf mich warten. Da bin ich jetzt echt gespannt. So. Schauen wir da mal schnell. Okay, wir kommen näher. Ich wette, die sind am Stream snipen. Da wette ich fast drauf. Der Meier ist doch da am Schauen ohne Ende. Der Meier ist doch da am Schauen ohne Ende. So. Jetzt wird's langsam schon gefährlich. Jetzt wird's langsam schon gefährlich. Sag's euch. Es wird langsam schon gefährlich, Jungs. Müssen wir da mal die Musik ausmachen? Ja, da kommt es jetzt eben langsam. Langsam ist das Lager. Okay. So, ziehen wir mal die Waffe. So, jetzt, wo haben sie das Lager? Wo haben sie das Lager? Es war mehr im Wald gewesen. Es ist mehr im Wald gewesen. So. Jetzt wird bald der Taktik-Mode aktiviert, sag's euch. So. Ganz easy, ganz easy, ganz ruhig. Ganz ruhig. Ja, wenn du stirbst, musst du 20 Kilometer Marsch wieder von vorne anfangen. Ja, nein, wahrscheinlich muss man dann noch weiter weg, spawnt man dann meistens. Je nachdem, wie viele Punkte das man hat. So. Jetzt schauen wir mal. Ich bin ein bisschen unvorsichtig, ich bin ein bisschen unvorsichtig. Bald müssen wir anfangen zu schleichen. Bald müssen wir anfangen zu schleichen. Das ist jetzt ein bisschen hier oben. Nein, das sind sie nicht. Ah, mal, da ist geholzt worden. Also Jungs, jetzt. Jetzt. Was habe ich jetzt? Ich will AK. Das ist AK, okay. Also Jungs, jetzt wird geschlichen. Irgendwo muss der Rucksack schon mega unauffällig. Ja, da ist schon mein Zeug drin. So. Also da ist geholzt worden. Das heisst, sie müssen da irgendwo sein. Irgendwo muss das Lager sein. Aha, da sieht man schon ein Lager. Okay. Das heisst, da hinten. Da müssen sie irgendwo sein. Da müssen sie irgendwo sein, komm. Ist das hinten auch noch ein Lager? Ja. Was ist das da? Das ist ein Baum. So, komm, wo sind die Jungs? Wo sind die Jungs? Warum laufen wir jetzt so zuerst einmal? Jetzt kann natürlich sein, dass da keiner ist. Das wäre natürlich schön langweilig. So, das ist Melee Base. So, schauen wir nochmal. Schauen wir nochmal. Okay, da ist niemand, da ist niemand. Gut. Immer schön in die Büsche laufen. Immer schön in die Büsche laufen. Die sind doch alle abgehauen, gib's doch zu. Doch alle Scheiße bekommen, haben neue Männchen gemacht und jetzt ist die Basis nicht mehr da von ihnen. Die Feigling! So, komm. Wo sind wir, Jungs? Wo sind wir? Irgendwo. Psst, psst, psst. Taktikmode. Schön Taktikmode. Servus, Top 10, der Erich, der im Dunkeln tappt, ja. Im Moment schon. Aha, weißt du was? Die haben da ihre Basen abbauen. Die haben da ihre Basen abbauen, die Sauhunde. Die haben's abbauen, ihr hure Sonnickel. Vorher sind da nämlich etwa 7 oder 8 Zellen gewesen. Jetzt ist da nur noch 1. Mit etwa 5 Kisten. Aha. Okay. Okay. Schau. Da haben wir ja schon mehr, Immer am Walliser Urin machen. Jawohl, ich bin dran. Schau, da haben wir schon, Da sind's. Da ist ihr Lager. So, jetzt müssen nur noch einer kommen. Jetzt machen wir das zuerst mal so. Nein, das haben wir nicht wollen. So. Jetzt machen wir das zuerst mal so. Hallo? Kannst du die auch werfen? Muss ich da aufstehen? Ja? Ich muss zuerst mal ein bisschen aufmerksam machen. Da ist nämlich auch noch ein Lager, siehst du? Ist nämlich auch noch ein Lager. Ah, Mitchell, danke dir für deine Stimme. Dank deiner Stimme ist der Top 10 Erich. Da! Wieder ein Schritt näher der Präsidentschaft. Top 10 Dude, du dort, das viert Erich. Sowas viert Erich, aber der Erich ist jetzt im Taktikmode. Er muss jetzt die Working Class Dudes suchen und vernichten. Aber anscheinend haben alle Schiss. Anscheinend haben alle Schiss. Was ein bisschen schade ist. Was ein bisschen schade ist. So, jetzt machen wir das da ganz auffällig. So. Schön im Steifen sinken. So. Also wenn das keine Tarnung ist, dann weiß ich auch nicht. Wenn das keine Tarnung ist, weiß ich auch nicht. Wenn sich doch alle verkrachen. Ah, ist ja perfekte Tarnung. Hammergeil, so. Jungs, wo sind ihr? Wo sind ihr? Haben ihr echt Angst gegen den Erich? Haben ihr echt Angst? Ich könnte alle Kisten voll leer machen. Alle Kisten. Aber so bin ich ja nicht. Das ist mit dem Klumpzeug selber zurechtkommen. Es kann sein, dass ja. Also der Schoki, der muss sicher noch. Der wird sicher irgendwann zurückkommen. Der muss irgendwann zurückkommen. Ja, soll ich jetzt da warten, 4 Stunden lang? Wäre jetzt so langweilig. Wäre jetzt wirklich auch langweilig, wenn ich das machen würde. Ah, Jungs, komm, kommt, haben Schiss. Komm, der Erich wartet. Der Erich wartet auf euch. Wenn ich euch schon aufspüre. So, dann jetzt probieren wir mal etwas. Ich hoffe, es geht nicht kaputt von ihnen. Ich hoffe, es geht nicht kaputt von ihnen. Das würde mich jetzt echt mal interessieren. Okay. Ah nein, geht nicht kaputt. Herzig. Herzig. Vielleicht kommen sie auch von hinten. Vielleicht kommen sie auch von hinten. Jetzt regnet es natürlich noch, was natürlich alles noch verschwert. So, komm Jungs, tönt nicht langweilig. Tönt nicht langweilig. Wenn Sie den Stream schauen, wissen Sie natürlich, wo ich bin. Was natürlich ein bisschen gefährlich ist. Was natürlich ein bisschen gefährlich ist. Ich glaub, da kommt im Fall niemand. Die haben doch alle Schisse bekommen. Alle. Was ich natürlich könnte, wäre, ich könnte dort den Flughafen her, die Landebahn, weil dort sind am meisten Leute. So. Fancy, du liegst ja nur rum. Ja, ich bin am Warten auf die Jungs. Das ist ihre Basis. Aber anscheinend sind sie nicht da. Weißt du, wenn du auf dieser Map andere Leute finden willst, ist es ein bisschen schwer. Es sind 20 Leute auf dieser Map verstreut. Und von der einen Linie zur anderen brauchst du etwa fast eine halbe Stunde zum Joggen. Ah, sie sind sich alle verkrochen. Die haben sich alle verkrochen. Also, weißt du was? Ich gehe in den Flughafen. Weil wahrscheinlich sind sie dort. Aber weißt du, was machen wir da noch? Da ist ihr Hauptlager. Weißt du, was machen wir da jetzt noch? Da, nimm das. Jetzt mache ich einen schönen Haufen ins Lager, ihr Säckel. Einen schönen. Einen richtig schönen. Komm. Ja, jawohl, schön abklemmt. Servus, so geht das. So geht das. So, nehmt das. Jetzt haben wir das Lager vollgeschissen. So. Und jetzt, ihre Kiste lassen wir in Ruhe, sowas macht man nicht, Zeug klauen. Jetzt gang ich's holen. Die sind wahrscheinlich eh alle in dem scheiß Luftlandebahn. Weil dort das geilste Loot ist. Darum hole ich es dort. Ja, eigentlich sollte ich sterben, weil ich muss einen anderen Charakter erstellen. Ein bisschen doof, aber egal. Ich sterbe eh. Bei der Landebahn jetzt so scheiß Roboter und Zombies, dass du die ganze Zeit verreckst. Ununterbrochen. So. Jetzt sind wir schon. Wo sind die Roboter? Ah, dort. Dort ist einer. Der läuft auf mich zu. Die Roboter sind überkrass. Die sind echt noch übermenschlich. Wirklich noch krass übermenschlich. Das ist keiner gesehen. So, jetzt laufen wir zuerst mal zu der Antenne da, weil da ist meistens ein Visier drauf. Oder ein Jagdgewehr. Das ist aber nochmal ein Roboter. So, komm, spring. Gib ihm! Gib ihm! Even, so, wieder da. Ja, wo bist du gewesen, Even? Wo bist du wieder gewesen? Da verlässt man sich auf dich und dann bist du einfach weg. Oh shit, da hat es mehrere Roboter. He? Muss ich ein bisschen schauen. Ja. Wir schiffen bald, wir schiffen bald. So. Also, dann schiffen. Da. Hätte ja gerade ins Lager können. Weil wir Sau haben. Even ist nichts verpasst. Ich war im Lager von anderen, aber sie sind nicht da gewesen. Sie sind alle abgehauen. Ja, das war es, oder was? Also drin kann das jetzt nicht gesehen sein. Also gehen wir mal schnell da rauf. Wenn wir Glück haben, hat es da etwas. Nichts Geiles. Ja. Wo bist du? So, jetzt kommt der da her. Was natürlich ungeil ist. Das wird wahrscheinlich jetzt mit Tod sein. Gegen die Roboter hast du einfach keine Chance. Du kannst machen, was du willst. Teil bin ich gewesen, ich habe schon länger ein Steam-Account. Scam habe ich aber muss noch verschiedene Einstellungen machen. Ja, mach das, dann machst du mal mit, Even. Also dann machst du mal ganz klar mit. Ist das Willi? Komm schon. Gang weg. Yes. So, jetzt ist das eben noch. Wenn der weg ist, können wir nachher dort her segeln. Sehr gut. Sehr gut, das machen wir alles tippitoppi. Tippitoppi. Also der lässt jetzt wieder dort durch. Wenn wir Glück haben, steht vielleicht auch mal ein anderer Spieler drin. Was natürlich schön wäre. So. Das ist der andere Roboter. Ja, klar, spielst du allein jetzt? Also niemand, der mit dir redet. Nein, ich spiele allein. Ich wollte gegen die anderen aufnehmen. Aber die haben alle Angst gehabt. Sie sind alle nicht in ihrem Lager gewesen. Sonst hätten sie grad mal das Lager ausgelöscht dort. Okay. Ich hoffe, das geht. Die Zombies werden jetzt kommen, das ist aber egal. Die machen den eh grad fertig. So, da ist jetzt natürlich alles offen. Hätte mich gerne verwitscht. Hätte mich gerne verwitscht. Schnell verbinden. Da. Patch One, da. So. Jetzt können wir wieder schön sammeln. Jetzt können wir wieder schön sammeln. Eben eigentlich sollten wir ein Team sein. Dann könnten wir da mal zusammen aufräumen. Hä? Stream-Team von Scum wäre das dann. So. Suchen wir mal, was es hat. Kann man nicht brauchen. Jetzt. Nicht. Was haben wir da? Nehmen wir. Nix. Nix. Was ist das da? Ballistische Schutzweste haben wir schon. Oder haben wir sie ja? Ja, haben wir schon an. Jetzt suchen wir da. So, was haben wir da? Atemschutzmaske. Geil. Noch nie gehabt. Noch nie gehabt. Tactical Händchen nehmen wir. Es wäre einfach eine geile Gun, ein Visier. Ich will einfach ein Visier, mehr will ich gar nicht. Meistens findest du aber wirklich Sachen für die MP5. Und bei 6 verschiedene AK-47 Versionen hat es. Ah, da, die haben wir nicht durchgesucht. Pistole? Nö. Wer will schon Pistole? Nö. Nö. Nichts, Mann. Nichts, einfach nichts. Ich hätte euch einfach gerne etwas. Das kann man auch nicht brauchen. Ja, komm, das nehmen wir mal mit. Vielleicht haben wir Glück und finden nochmal so eine Waffe. Nicht. Nicht, okay. Ja gut, gehen wir mal raus. So. Das können wir da natürlich auch nicht. Das wird nicht tot sein. Ja, das ist mit tot. Ich würde gerne von dieser Sicht weg. Gut, haben wir das auch. Sehr schön. Wiederbeleben, nein, wie lange hier raus? Ah, nervig. Nervig. Also jetzt, wo ist er da? Jetzt holen wir ein Ding dazu noch. Jetzt muss ich noch da. Holen wir jetzt einen Kollegen dazu. Sonst wird das nicht. Sonst wird das nicht. So. Es ist so dumm, dass man da noch nicht frameless kann streamen mit dem. So, gehen wir da rein. Livestream. Check, check, check. Galvatorix! Hello! Was heisst's? Top 10 Schelle und Backhand. Jawohl, sehr schön. Du bist hier abschlecken. Ja! Ja! Und nichts anderes. Richtig anziehen. Also, switch mal, please. Keine Ahnung, was der andere will. Also. Du bist schon im Game? Yes. Okay, sehr schön. Also die anderen sind alle weg, alles feige Hunde. Alles feige Hunde, brutal. So schwach. So. Nur mal sicher gegen den Erik. Ja, anscheinend. So, da. Jetzt mache ich einen neuen Charakter. So. Mehr Spieler. Favoriten da. Schön fleissig am Trainieren an den Zombies da. Ich? Oh wow. Nein, ich da, schön. Heugabeln. Du gehst immer rein, hä? Das gefällt mir, du gehst immer rein. Immer. So, wo hast du jetzt das gesehen? Wo ist jetzt das Passwort nochmal? Ich kann es mir einfach nicht merken. Ohne geht's einfach nicht. Wo ist das Passwort? Eigentlich sollte ich es auswendig wissen. Gott! Ich wüsste. Warte mal schnell. Ah, no. Oh, bist du? Ah, da. So. Neuer Charakter. Ja. Dass man vorher alles gelöscht hat, nervt mich so, Mann. Alles verloren. Das ist echt doof. Ja, einfach. Aber es ist ziemlich viele Punkte. Ja, weil ich halt verdammt viel gebastelt habe. Ah. Also, Survival Skills müssen sicher mal Uhren hoch rauf. Oh. Könner. Jetzt wird's aber langsam gefährlich da. Wieso? Da habe ich eine dritte Mistgabel gefunden. Nice. Stealth vier sogar. Uiuiuiui. So, Endurance rauf. Dann aber da. So. Dann haben wir drei Mistgabeln. Drei. So. Jetzt bin ich gespannt, wo ich runterkomme. In welchem Bereich bist du? Ich bin jetzt bei B2. B2, okay. Dann bist du ja immer ja, gut auf der linken Seite ist ein Dörfli. Dort höckle ich gerade und so, bin schön am Looten. Wo bin ich? Ah, super, ich bin bei D3. Ah. D3, das heißt... Das ist ein bisschen weit weg. Uhr weit weg. Uhr weit weg. Ah, kein Weg ist zu lang. Kein Weg, du sagst es. Ich sägle jetzt zuerst mal weiter raus und komme dann nachher. Weißt du, dass es noch keine Autos gibt, Mann? Die sollen nicht mal wieder Update rausbringen. Einfach ein Auto. Schön Flugzeug. Ja, gibt's ja auch, machen es auch. Willst du das auch machen? Ja, musst du mal die Skillliste anschauen, wenn du einen Charakter erstellst. Dort steht irgendwie Flugerfahrung, Autoerfahrung und halt Booterfahrung oder so. Oh, jetzt aber. So macht irgendwie Sinn, dass du dann irgendwo am Flugplatz dann mal eins kapern kannst oder so. Ja, voll. Das wäre halt schon lustig. Also unser Ziel, Waffen sammeln und dann so einen Roboter mal zerstören. Ui. Also willst du gerade so einen sicher. Roten, sicher. Also wo bist du? B2 hast du gesagt, gell? Jo. Also dann Gang am Flughafen oder in das andere Dörfli dort. Weil ich glaube, das sind beide Mili-Bases so quasi. Also ich bin jetzt auf der linken Seite bei B2, das größere Dörfli bin ich jetzt. Ah, ist es ein normales Dorf? Ja, ist ein normales Okay, Dorf. Dann gang nachher zum Flughafen, weil dort jetzt Waffen laut. Ja, easy. So, jetzt wirst du mir da alle Zombies noch verkloppen, hat's noch ein paar. Mal schauen, ob es da noch etwas Gescheites hat. Dann nehmen wir da ins Dörfli, obwohl das sieht scheiße aus. Das sieht richtig scheiße aus, das Dörfli. Ich habe jetzt drei Mistgabeln, also gut ausgerüstet bin ich. Oh, Painkillers, ist doch schön. Alles mit, ja, jetzt bin ich da so in einem italienischen Dorf gelandet, oder was? Schreit die Zombies so Bibidi Babidi, oder was? Nein, die sagen, ja, scusi. Scusi mia. So, ich gehe jetzt hier ins erste Gebäude, wenn das nichts hat, gehe ich gleich weiter. Ui, ui, da geht recht hoch. Nichts. Schön aus. Ja, pass auf mit Runterfallen. Du kannst irgendwie einen Meter runterfallen und bist grad tot. Ah, ich bin ein kräftiger Siech. Dann geht der Boden kaputt, wenn ich irgendwo runtergehe. So. Da rein. Also quasi das mit dem Runterfallen ist noch wie im DayZ, oder wie? Ja, voll. Wenn du so einen halben Meter gehst und gerade beide Beine brichst. Ja, genau so ist es da drin. Genau so. Immer die beste Logik. So, jetzt wäre es natürlich gar nicht, wenn es da einen Rucksack gäbe. Ein Rucksack wäre echt einmal etwas Schönes. Ja. Schemu, was heisst beim Top 10 Erich? Was heisst beim Top 10 Erich? Ich glaube, du solltest es wissen. Ei. Charakter ist effektiv zu blöd, eine Tür zu öffnen. Oh Gott, bis ich da was gefunden habe. Bis ich da was gefunden habe. Wow, ein Buch. Oh. Ein Vorschlaghammer. Nice. Jetzt wird's lustig. Nice. Alles, was man kann über den Kopf ziehen, ist immer gut. Gebäude. Frage, wie groß Oh, das ist normalerweise ein Waffenschrank. Ah, sehr schön. Drei Schade. Felder. Ah! Painkiller, Antibiotika, Antibiotika nehmen wir. Ja, fangen wir mal ein bisschen mit dem Vorschlag an, wo wir schauen, wie das ist. Also was sich auch gelohnt hat, ich habe meinen Charakter quasi so gelevelt, dass er Max-Level auf Nahkampf hat. Okay. Also ich kann quasi mit so einer Heugabel kann ich einen Zombie in 3 Schlägen töten. Wow, ich habe einen Ninja-Stern gefunden. Jetzt aber. Wow, sind sogar Schön drei. riesig. Ja. Die Fetten sind, glaube ich, 4 oder 5. Krass. Das ist eben noch recht heftig. Jetzt geht's ab. Jawohl, Reto. Top! Dann! Und nichts anderes. Ein Königreich für einen Rucksack. Oh, schau mal, da haben wir das Opfer für den Hammer. Oh, das sind 2, dann nehme ich glaube nicht den Hammer. So, da ist nichts drin. Ah, im Gefängnis hat's nichts. Nichts. Oh, da sehe ich etwas. Hallo? Ah. Kamera ins Weg, Munition nehmen wir. Dies ist leer. Okay. Nicht. So, erstmal 2 Zombies wieder geleitet. So. So, nochmal. So. Nicht vergessen, nicht vergessen. Wieso können nicht Zombies einfach Rucksack droppen? Das wäre geil. So ein geiler Schultag, wie du einen gehabt hast. Ja, oder vor allem, ich find sie noch viel stark. Habe ich das Gefühl manchmal. Sie sind stark. Gut, klar, macht das Ganze ein bisschen gefährlich, aber trotzdem. Ja, logisch, ja. So, was haben wir da noch? Ich sage, Ja. geil an der Heugabel ist halt, dass du auf Long Range kannst fighten. Sprich, ich Ja. komme jetzt nicht einmal zu dir an. Wenn du ein bisschen So. Ich habe einen Rucksack gefunden. Ja, es ist Meine nice. Gebete wurden erhört. Leck du mir. So, jetzt kommt der Zombie natürlich schon. Sehr geil. Schöne Backhand musst du ihm geben. Ja, ich kann nicht runterklettern wegen ihm. Super. Ich hänge jetzt an der Leiter fest. Ist gut. Ich sehe es gerade. Ja gut, ich kann wieder rauf. Dann halt. Was optimales Opfer gefunden für meinen Hammer. Lass mal Nice. testen das hier. Nice! Dann machen wir es halt so, gehen wir halt da. Bam! Dann gehen wir da raus. So. Was? Ja, mit dem brauche ich auch 3 Schläge. Oh, es ist nur ein gewesen. Scheiße. Kannst du mal segeln? Ah. So, also ich mache mich auf. Oh, die sind immer noch hinten dran. Oh Gott. Ich mache mich auf den Weg zu B2. Es geht aber, es wird ewig gehen. Ja. Ich schaue, dass ich möglichst laut da zusammenfinde. Ich glaube, das ist mein Tod. Hast du jetzt einen neuen Charakter gemacht? Ja, habe ich. Ich bin gestorben. Ah, vielleicht hast du dafür Glück und kommst ein bisschen näher. Ich konnte keine Kisten können bauen. Ich konnte keine Kisten können bauen, weil ich Survival auf ganz unten hatte. Und wenn du keine Kiste hast, kannst du das Zeug einfach nicht safen. Dann habe ich alles hergelegt, schön bei meinem Lager, aber halt ohne Kiste. Und als ich vorher eben wieder reingekommen bin, mit dem gleichen Charakter vorher. Alles weg gewesen. Alles weg. Darum habe ich neu gemacht, weil ich keine Kiste bauen konnte. Ja, komm, dann boxen wir halt. Ich bin fresh spawn. Und in eurem Lager war schon niemand gewesen. Absinth gefunden. So. Schau, gegen die Zombies. Ja, mal. Das Lager war noch dort gewesen. Ich hätte ja alle Kisten können leer räumen eigentlich. Habe ich aber nicht gemacht. So. Schau, ein Zombie kann mich einfach umbringen. Du kannst nichts machen gegen einen Zombie. Ich habe gerade einen dicken Zombie. Nichts machen. Du kannst noch so taktisch fighten. Du kannst nichts machen. Er braucht irgendwie 3 Stunden, bis du hast. Wow, finally. Ja, er hat jetzt ewig gebraucht und mich fast umgebracht. Aber hast du ihn? Ja, jetzt haben wir zum Glück. So, was haben wir da noch? Das nehmen wir noch mit, das kann man mega brauchen. So. Dann holen wir das. Weiter geht's. Also B2, ah, das ist ein langer Weg. Das ist ewig. Da nehmen wir wieder meine Laufvorrichtung für. Wechseln das Zeug. Hä? So. Schön den Mittelfinger trainieren zum B-Tasten runterspammen. Nicht. So. Jetzt kann ich da nämlich zuschauen, schön easy. Und lasse ihn einfach laufen. Einfach geradeaus. Machen wir da ein bisschen Musik an. Sehr schön. So, was geht? Ja, Working Class, wo sind wir? Weißt du, fairer Fight jetzt können geben. Jetzt, wo ich schon die ganze Ausrüstung verloren habe und nur mit so einer popligen AK und MP5 auf Weg ja, wie ohne Visier, ich habe vorher einen Sniper gehabt. Jetzt aber. Hätte ich euch schön weggesniped. Aber nein, gibt's natürlich nicht. Dort noch in der Richtung laufen zum Flughafen. Ja, das wird ewig gehen, da komme ich nicht mehr an. Also bevor der Stream fertig ist, komme ich da nicht mehr an. Hast du eigentlich schon begriffen mit dem Essen-System da? Kalorien und dem ganzen Zeug? Ja. Also jetzt momentan kannst du eh nur Fleisch essen, wo viel gibt. Es gibt schon anders, aber Fleisch gibt am meisten. Und es geht einfach hure lang, bis Fleisch reagiert im Magen. Kein Kill mehr. Ah, eben, du kannst eigentlich nur Fleisch essen, mehr oder weniger. Ja. Das Fleisch gibt Energie, aber es geht hure lang. Es geht hure lang. Oh yeah. So. Also dann scheiß auf Essen und rein. Top, dann ich will mal da auf dem Chat ein bisschen was hören. He? Könnte man jetzt noch ein bisschen... Wer ist noch alles da? Ivan, bist du noch da? Ivan, bist du noch da? Dann Dann solltest du nämlich grad mal da Einstellungen machen da von Scum. Und mal grad reinkommen. Grad mal mit dem Top 10 Erik schön. Da! Ablecken, aufziehen. Und nichts anderes. Aber nur im Top 10 Erik. Zu nie. Einfach schade. Einfach schade, dass meine ganze Ausrüstung weg ist. Einfach schade. So, jetzt können wir schauen. Ich muss jetzt hier. Bei D4 ist mein Mannsgockel unten dran. Der blaue Pfeil dort. Und ich muss jetzt zu B2. Und jetzt bleibt er wieder stehen irgendwo. Oder? Geiles Game. So. Also, das heisst, ich muss jetzt anders spielen. Ich muss wieder eine neue Basis aufbauen. Ich muss wieder eine neue Basis aufbauen, schön mit Waffen und so weiter. Ich bin ja da. Also, Ivan. Spielst du schon auf der Konsole? Johnny, nein. Erstens mal gibt es das Game nicht auf der Konsole. Zweitens habe ich Konsole gespielt, ich habe mit Xbox angefangen. Der Top 10 Erich hat mit Xbox angefangen. Aber weil die scheiß Garantie von Xbox so beschissen ist und die einen nur abzocken wollen, wo ich sie etwa schon 6-mal eingeschickt habe, weil immer der gleiche Fehler passiert ist, hat der Top 10 Erich gesagt, nein, nicht mehr. Und hat Microsoft, nein, oder besser gesagt Xbox, da! Top 10 Backhand. Wenn man nur verarscht worden ist von denen. So, was haben wir jetzt hier noch? Stein, wo wir nicht durch können. Laufen wir mal vorbei. So. Fancy, jawohl. John. Brrrr. Und nichts anderes. Also ich habe das Gefühl, ich steige nachher wieder auf PUBG um schnell. Da oben ist ja gerade vorbei, du bist nur am Joggen. Ihr müsst euch mit einem besseren Account vorspielen. Oder Zeug halt schon mal safen. Und dann kann man losgehen. Oh, dann kommt jetzt wieder ein Zombie. Schau, es ist so behindert. Du bleibst überall hängen. Du bleibst überall hängen. Spiel besser mal Rainbow. Ah. Wieso Rainbow? Du brauchst so lange, bis du drin bist. Du brauchst einfach so lange, bis du drin bist. Ich raff's jetzt noch nicht. So, komm, renn. So. Ja, nur Ausdauer, krass. Gefällt mir. Gefällt mir. So, jetzt sind wir da auf der Straße. Und dann segeln wir genau die Straße noch zu B2. Wie gesagt, von C, jetzt bin ich in C4, ich muss auf B2. Auf B2. Ja, meine Frau hat sogar eine Switch und Mario Kart, aber dort haben wir keine Chance. Ivan, dort haben wir keine Chance. Keine Chance, ich sag's euch. Keine Chance haben wir dort. Niente. Nada. Hallo Skyline, Top 10 Erich ist der Waldorf. Ja, macht mir nicht Spass. Also das Loot und so ist geil, aber es muss noch ein Update rauskommen. Es muss noch ein bisschen. Jenny. Nein, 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 ihr habt keine Chance. Ihr habt keine Chance. No way. Ich mach dich fertig dort. Nein, Jenny, vergiss es. Top 10 Erich. Wenn er einmal, bevor die nächtliche Aktion mit der Frau anfängt, weißt du, was ich meine? Wird nicht mehr etwa 3-6 Runden Mario Kart geben. Und glaub mir, es fallen keine schönen Wörter, wenn Top 10 Erich dort immer gewinnt. Es fallen keine schönen Wörter. Obwohl es meine Frau ist, habe ich kein Erbarmen. Wenn es um Gamen geht, hat der Top 10 Erich kein Erbarmen. Hä? So, wieso joggt er jetzt nicht? Ist das etwas? Er hört einfach auf zu joggen. Da, geht doch. Nein, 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 Jenny. Aber vielleicht machen wir das mal. Vielleicht machen wir das mal, wenn ich herausfinde, wie man eine Switch streamen kann. Dann kein Problem. Oder sonst halt mal offline. Also ich bin sehr oft Top 10, erster Platz. Gegen den Computer. Jenny, gegen den Computer. Oder online. Der Computer ist ja easy. Platz 1. Easy. Hast du das Drift im Griff? Hä? Schön. Und nur noch so. Nur noch so. Mad Beard Scum, super cooler Urwald-Simulator. Ja. Du hast recht. Wenn man mal ein bisschen laut hat, ist es geil. Super Topfrau gegen die Even. Ja, sicher kann ich es driften und den Superstart im Griff. Da spielen wir um etwas. Da spielen wir um etwas, Jenny. Da spielen wir um etwas, ganz klar. Ganz klar. So, wo bin ich? Wow. Fast bei C3. Und er bleibt wieder hängen. Sehr geil. Und er bleibt wieder hängen. So. Ja, also kann ich. Ja. Ja. Schauen wir mal. Dann schauen wir mal. Jenny, sehr gern. Den Wettisatz müssen wir noch ausmachen. Den Wettisatz machen wir noch aus. Ich glaube, ich sterbe schon wieder. Oh je. Yeah. Mein Dude verliert einfach Energie. Energie oder Leben? Ah, Leben. Weißt du was? Ich mache einfach Suicide. So. Und jetzt mal schauen, wo ich wieder rauskomme. Vielleicht komme ich jetzt näher. Oh. Und? Ja, ein bisschen näher. Ein bisschen näher. Bisschen? Ja. Hey, immerhin. Nochmal Walking Simulator. So. Wo bist du jetzt da? Jetzt bin ich bei C4. Yeah. Vorher bin ich bei D4 gewesen. Ja gut, also ein bisschen besser. Ein bisschen, aber ich werde heute nicht mehr nachkommen, glaube ich. So, Jenny, ja, ist gut, machen wir. Erich, brauchst du Loot? Oh fuck, nein, nicht. Nein, ich brauche kein Loot. Ich muss einfach zuerst mal dorthin kommen, wo ich will. Und ich will zu B2 oder B3. Oder weißt du was? Treffen wir uns bei B3, geht das? B3? B3, dort, wo der rote Faden ist, die Schiene. In diesem Ding treffen wir uns. Ist gut. Was, wo genau meinst du? B3 hat es doch so ein Dorf, wo so eine rote gestrichelte Linie weggeht. Ja, dort unten dran, ja. Ja, dort gehen wir her. Also nicht ganz unten, sondern oben dran. Die Schiene fährt ja oben an, bei B3 und hört bei A2 auf. Ja. B3 dort bis eben Dörfli. Ah, oh, genau von dort komme ich gerade. Ach so, okay, dann lauf weiter. Dann lauf weiter. Nein, schon easy. Schon easy. Komm schon dort her. So, der Fox ist Scum in dem Fall. Die Frage ist halt, wo wir dann von dort an wollen, weißt du? Ja, dort hat es gute Loot. Achso, das ist auch, genau, das ist auch so festig. Stimmt. Ja, voll. Easy, dann treffen wir uns dort, würde ich sagen. Voll. So, der Fox ist Scum in dem Fall auch ein gutes Game. Scum ist ein geiles Game, aber es braucht noch Updates. Es ist noch ein bisschen zu langweilig. Es ist noch ein bisschen zu langweilig. Weil man kann ja nicht alles bauen, gut, das ist logisch. Es ist erst am Mittwoch rausgekommen, über 20 Schutz kannst du nichts sagen. Aber ich hoffe, es wird da noch mehr kommen. Ich hoffe es. Also Fox, hol's dir. Weil Even hat es auch, die Even will aber nicht mit mir zocken. Die Even will einfach nicht mit mir zocken. Oder? Even. Oder Jenny. Ist ja egal wer. Ist ja egal wer. Wirklich PS in der Nacht wegen der Roboter leichter kann man ausschießen. Okay, danke für den Tipp. Nice. Aber ich komme eh nicht zu einem Roboter heute Abend. So, bin weg gewesen. Mach's gut. Danke fürs Reinschauen. Schöner. Sind ihr fertig mit Streamen oder was? Working Class. Sind ihr fertig mit Streamen jetzt? Ich würde gern. Ja, ah, was ist das Problem, Jenny? Was ist das Problem? Muss der Top 10 Erich mal vorbeikommen? Hä? Muss der Top 10 Erich mal vorbeikommen? Aber da habe ich keinen Computer. Noch nicht, aber bin am Healen. Also, wo sind wir? Ich komme eh heute nicht mehr her. Wo sind wir? In welchem Bereich sind wir? Ich bin jetzt bei C4 und laufe jetzt zu B2 aber oder B2. Nein, B3. Ha, easy, ich werde es mir holen. PC Master Race. Also Fox, sehr nice. Sehr nice. So, ich gemeint, Even hat einen Computer. Oder bist du bei Vater in dem Fall? C2. C2. Oh, nice. Ist natürlich auch nicht schlecht. Bist auch näher bei den Dings. Aber B2 komme ich nicht her heute. Ich will jetzt ins B3 zuerst. Mal sicher wette ich aber immer eine Grafikkarte. Also Even, ich habe einen Deal. Ich habe noch eine Grafikkarte hier, eine C50er. Ich kann dir die für einen guten Preis verkaufen, wenn du willst. Weil ich treffe mich nächste Woche noch mit dem Bo. Nein, Bo weiss nicht, ob du bist, hoffentlich. Aber mal sicher mit Jingo Django, Django Jingo. Weil ich ihm auch noch etwas geben muss. Also mal bei der Even, mal beim Vater ein bisschen beides. Was? Aha. Easy. Easy. Gib mir einfach Bescheid, Even. Den Preis muss ich noch schauen. Ich habe mich noch nicht informiert. Aber nicht allzu teuer. Nicht allzu teuer. Für dich ein guter Preis. Für dich ein guter Preis. Dun, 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 dun. Nehmen wir da jetzt auch noch was im Chat schreiben. Schreiben auch noch was im Chat rein. So. Schon mal kritisch. Krass. So, Laufsimulator wieder aktiviert. So, also wir. Erich, du musst den Chat noch mit Tab wechseln. Du bist in den falschen Chat drin gewesen. Okay. T, Tab, jetzt. Wenn es blau wird, dann weißt du, dass du im Chat bist. So, jetzt ist da. Jawohl. Dann willst du nicht mehr sehen. Ah, ich muss es einfach laufen lassen. Scheiße. Einfach laufen lassen. So. Brutal. Brutal. Kommst nie hin. Kommst nie hin. Du brauchst einfach ein Auto und das ist Ja, also wenn es Autos hat, wird es sicher richtig geil. Ich meine, so, ich weiß nicht, kennst du die Größe von der Arma Map, oder? Das ist ja, glaube, 200 x 200 Kilometer. Das ist noch größer als die. Okay, krass. Bist du noch mehr am Laufen? Na gut, nein, dort hast du Ja, Autos. Dort hast du Autos. Oder Flugzeuge oder Helikopter. Die haben es eben gescheit gemacht. Die haben es eben gescheit gemacht. Ja gut, das ist auch ein Militärsimulator, wenn man es genau nimmt. So. Relativ realistisch gestaltet. Ja, nein, wenn du so eine grosse Map machst, musst du einfach ein Auto anbieten, sorry. Ich meine, eben, das ist quasi nur ein Laufsimulator. Ja, wirklich. Es ist echt nur Wandern. Es ist nur Wandern. Ja, also, kannst du am Wochenende um 6 Uhr morgens aufstehen und sagen, ich gehe wandern. Ja, voll. Und dann tut der Vater oder die Mutter sogar noch auf die Schulter klopfen. Ah ja, aktiv, ja, ah, aktiver Sohnemann habe ich da. Ah, einen aktiven Sohnemann. Ja, voll. Schau, ah, Jenny, was trinkst du? Du am Säckchen da. Und immerhin hast du auch noch gewisse andere abwechslungsartige Sportarten wie zum Beispiel Zombie-Golf und so etwas. Hä? Kannst du auf die einprügeln. Ist auch gut. Top 10 ist im Trainingsmodus. Darum hat er den Zucker weggehabt. Ja, schön, dass du hungrig bist. Interessiert mich gerade. Schön weggehabt. Ja, aber ich Natürlich. Das ist ja, eh cool. Muss man den nur mal schauen. Liegt am Treiber. Vorher mal nochmal. Daniel, wow, Erich, was geht, Brudi? Parat! Immer, du weißt, Daniel. Schön schaust rein. Schön schaust rein. Wir sind gerade der neue Wandersimulator am Anschauen. Da hat jemand meine Mami gesehen. Der Maya. So, wo sind wir? Oh Gott, wir sind noch so weit weg. Wir sind noch so weit weg. Nur für alle, dass die neu eingeschaltet haben. Ich bin jetzt bei C3 am Anfang und will zu B3 fast in die Mitte. Eher im unteren Bereich. Sonst komme ich gerne auf das Angebot So, zurück. ich genehmige mir ein Schlückchen Absinth. Dann, wir gehen stay go! Jawohl! Even, sonst komme ich gerne auf das Angebot zurück. Ja, ich tu zuerst mal schauen, für wie viel ich es verkaufen würde und dann kannst du. Dann schreibt einfach und dann kannst du ja oder nein sagen. Weil Jingo Django habe ich ja schon Deals gemacht. Habe ich ja schon Deals gemacht. Fox, Migros ist für alle! Aber erst wenn der Top 10 Erich zum Präsident gewählt worden ist. Jo, es könnte sein, dass Wenn ich der Top 10 Erich der nächste Nicht Weltherrscher geworden ist. Erst dann. Weißt du per Zufall, ob ich irgendwie kann Fetzen reinigen oder so, die schmutzig sind? Nein, aber die schmutzigen Fetzen darfst du nur zum Rucksack bauen brauchen. Oder zum sonst Sachen bauen. Aber nicht zum Wunden reinigen. Wunden verbinden. Ist eben nicht gut. So hat die eine verwünscht. Ja, schon länger her und ich hatte dort nicht mehr gehabt zum Wunden verbinden. Und jetzt verlierst du die ganze Zeit Energie, gibst du zu. Leben, ja. Ja, Das geht stetig runter. ja, kenn's. Ich kenn's. Ah, also So, wenn ich jetzt voll durchsprinte, schaffe ich es vielleicht noch rechtzeitig bis zum Auf jeden Dorf. Fall, willkommen zum Wandersimulator 2018. Aber jetzt macht man noch die Ausdauer Sorgen. Wandern, wie das Herz begehrt. Wandern, was das Herz begehrt. Fox, deswegen er für President, er verbreitet die frohe Botschaft. Jawohl, Foxy! Nur so! Aha, go to press. Ja, Daniel. Du weißt, wie es läuft, Daniel. Du weißt, wie es läuft. Hashtag was? Hashtag was, Daniel? Es gibt nur ein Hashtag, Top 10 Erich. Es gibt nur ein Hashtag. Es ist ein bisschen langweilig, das Spiel. Es ist dezent langweilig. Wenn man nur wandern muss. Ich glaube, nächstes Wochenende. Also entweder bereite ich einen huere geilen Loot vor. Oder ich gehe wieder auf PUBG. Weil das kannst du niemandem antun. 4 Stunden lang. 4 Stunden lang am Latschen. So, was hat der Chat noch zu sagen? Sport haben wir noch, Tagesagt, das ist schon fast wieder rum. Daniel, nein, das ist der falsche Hashtag. Gottverdammt, schau für Juhu in Cremeschnitte. Oh, Luke, hast du Scam auch schon probiert? Hast du Scam auch schon probiert, Luke? Jetzt erzähl. Oder bist du immer noch auf PUBG hängen geblieben? Walliser, wo sind wir? Ich bin wieder am Arsch von der Welt am Rumschalpen. Ich komm nie her. Ich komm nie her. So, Fox, Wandersimulator ist schon nice, aber für meinen Geschmack ein bisschen zu actionreich. Lieber PUBG, ja, das ist recht. PUBG ist ein bisschen angenehmer, ist ein bisschen ruhiger. Kannst schön runtergleiten in Ruhe. Hat was, hat was. Luke, sag jetzt, hast du schon probiert? Daniel, typisch Schweizer, immer am Wandern. Tja, logisch, logisch. Hallo? So viel wie der Erich rumreist in den Staaten und auf der Welt und in Asien und überall, ist er mal froh, kommt er wieder in die Schweiz zurück. Kann einfach mal ein Wochenende wandern. Einfach mal an einem Freitagabend schön wandern. Also, heute 50 Kills gemacht und 4 Chicken. Also PUBG. Vorbei. Vorbei, PUBG. Nein, nein, hast du gar noch nicht. Hast du es aber schon gekauft? Luke, hast du schon gekauft? Schau, wieso irgendeinen neuen Charakter gemacht? Ah, muss man jetzt das auch nicht beantworten? Nein, das habe ich wollen. Da. Weil ich verreckt bin und am Arsch gestartet bin. Und keine Kiste bauen haben können. Haben können. Weil ich den Skill so tief hatte. Sprich, Oh, sprich, jetzt habe ich ich habe ich kein halbwegs Loot können saven. Saven. So. Und weiter geht's. So. Sehr schön. Weiss, ich sehe es, finde das Game eigentlich sehr interessant, aber hast du ja den Gartrix, wo das Game noch würzt. Ja, super Kleidung. Rip Kuba, jawohl. Walliser, das Game ist geil, aber es müssen noch Updates kommen. Es müssen noch Updates kommen. Man muss ein bisschen mehr bauen können und so. Es ist noch limitiert. Also, sie werden es sowieso updaten, aber es ist bis jetzt noch zu limitiert, meiner Meinung nach. Und sie brauchen Autos. Sie brauchen Autos, wo schon mit Benzin geladen sind. Nicht, dass du noch 5 Stunden Benzin suchen musst. Bist du aus dem Thurgau? Nein. Nein. Quest Dude? Nein. Nicht aus dem Thurgau. Zürich. Jeder Tab kommt aus Zürich. Darum. Ich hasse es. Also, schau, komm noch rein. Vielleicht kannst du auch noch auf den Server. Ich schau grad mal schnell. Oh nein. Sind zu viel drin. Sind zu viel drin jetzt. Oder sind das alle, die drin sind? Ich komme nicht raus. John! Was lachst du? Was lachst du, John? Heute nicht mehr beim Bett. Das Gute ist schon mal, dass ich es geschafft habe. An die rumspielen kannst du auch ein anderes Mal. An die rumspielen kannst du auch ein anderes Mal. Sonst bist du schon bis um 3 Uhr am Morgen am Gamen. Ah. Also ich bin wirklich nur am Joggen. Nein. Um was geht's primär in dem Game? Das Ist es Einzige, rein was Survival wirklich, oder doch eher ein nervig ernstzunehmender Wandersimulator? Eher ein ernstzunehmender Wandersimulator. Mit leichten Survival-Anhauchungen. Aber nur dezent. Es ist wirklich nur Wandern. Bis jetzt. Schau, ich spiele immer an mir rum, wenn ich den Stream schaue. Da bist du nicht der Einzige, Luke. Da bist du nicht der Einzige, Luke. Da bist du ganz klar nicht der Einzige. Geniess es. Jetzt wird's spannend, ey. Warte, ich mache mich noch gross für dich. Geniess es, Luke. Ja, du darfst zu mir masturbieren, es ist okay. Es ist ganz okay, Luke. Da habe ich echt nichts dagegen. Also, ist so, hat damals DayZ geliebt, also, der Walliser, ist so, hat damals DayZ geliebt, bevor das verkackt worden ist. Aber mit ein paar Dudes wie der Working Class Dudes, Schoki, dich, jetzt macht's Fun. Ja, wenn man sich mal treffen würde, Walliser. Wenn ihr nicht aus eurem Lager abgehauen wären und der Erich dort umsonst hergelaufen wäre, ich hätte euch alle weggemurkst. Aber ich habe noch alle Schisse bekommen. So ist es mittlerweile. Alle Schisse bekommen. Schlimm. Schwach. Nein. Gefällt dem Erich nicht. Gefällt dem Erich nicht. Bin ich schwer enttäuscht von dir, Walliser. Von dir hätte ich mehr erwartet. Von dir hätte ich eindeutig mehr erwartet. Und mein Dude läuft allein. Hast du gesehen? Kannst du das, hä? Kannst du das? Daniel, Bro, was? Fuchs, Herr Wanderer ist schon gnädig, hat so einen Hauch von Freiheit. Ja, aber schau, bin dann in Zürich an der Game Show wegen dem Treffen. Ja, Game Show gehe ich nicht. Ei, ei, Gang nicht an so Events. Muss ich zu viel Backhands verteilen? Dann habe ich nachher wieder eine Woche Backhand weh. Dann wieder eine Woche lang Backhand weh, weil ich so viel Backhands an dieser Game Show verteilen muss an andere Schweizer Streamer, dass es einfach wieder mal eskaliert. Es einfach eskaliert. Wow, ich bin jetzt dann dort. Nicht mehr lang. Nice. 10 Minuten, dann bin ich dort. So. Schau, ich meine in Zürich treffen. Ah. Ja, hätte ich dir etwas müssen bringen? Ich weiß es gerne nicht mehr. Ich weiß es echt nicht mehr. Aber unter der Woche kann man sich immer in Zürich treffen, schau. Unter der Woche am Abend geht meistens immer. Außer Donnerstag und Freitag und Samstag und Sonntag, sonst immer. Da habe ich zu viel Backhands, jawohl. Es wird knapp, ey. Meine Hand Es wird blüten, wenn ich an sehr, dieser sehr Game Show wäre. Ich sag's euch, meine Hand wird blüten. Ein Essen. Jetzt hast du gedacht, der läuft auf mich zu. Wasser habe ich keins mehr, egal. Wir gehen jetzt wirklich einfach nur dort drauf zu. Nein, ich brauche kein Panzertape. So, Walliser, nur mal lang bis ins Bern. Walliser, haben wir doch gestern zusammen gespielt. Erich, Alter, hat doch zusammen geliert. Was ist das da wieder? Hat doch zusammen geliert, Erich, Alter. Hat doch zusammen geliert. Du bist jetzt enttäuscht. Komm jetzt, mein Bro. Please not. Mol, Walliser. Ich bin enttäuscht. Ich bin enttäuscht. Ihr sind nicht auftaucht. Ich habe einen fairen Kampf will und ihr sind nicht auftaucht. Alle abgehauen sind. Ich habe ihr Lager gefunden, ich hätte es können leer räumen. Ich hätte es können leer räumen. Aber ich habe es nicht gemacht. Ich habe es nicht gemacht. Da habe ich Glück gehabt. Da habe ich echt Glück gehabt. Ich sag's euch. Ja. Look for you. Haben ja nackt Tennisstunde. Ah, stimmt. Ja, dann muss ich aber die Halle noch mieten. Dann muss ich aber die Halle noch mieten. Gut, zahlst du es noch. Weil ich habe nur ein Schäufchen gehabt. Ja, du hast doch auch eine Kiste gehabt dort, gib's zu. Alle Waffen, das ganze Fleisch, alles hätte ich dann können wegnehmen. Was hast du gefunden? Kleidung. Oh, nice. Hast du einen Rucksack? Ja, es geht mir mehr darum, dass ich die Lumpen kann zerteilen und saubere Lumpen Ah, zum Wunder nice. Oh, Gott sei Dank. Bei 25% habe ich es gefunden. Walliser, du könntest mal eher zu mir reinkommen in Discord. Dann können wir noch mal ein bisschen eine Runde machen. Mit dem Galatrix. Kleidung habe ich eigentlich alles, was ich kann. Galbatorix. Was haben die Leute so kompliziert Namen? Wo sind die Leute mit normalen Namen? Erich. Normaler Name. Simon. Thomas. By the way. Aber so Zungenbrecher, die die Leute immer haben. So, krass, dass es nicht schon früher einen Wandersimulator geht. Geht sicher durch die Decke, wenn man bedenkt, dass man so unbegrenzte Möglichkeiten Wanderspaß offeriert. Ganz klar, bin ich voll bei dir, Fox. Bin ich voll bei dir, definitiv Kauftipp. Jawohl, 1950. Easy. John, hey Erich, zeig uns deine Tennis-Skills auf dem Platz. Die beweise ja fast bei jedem Stream aufs Neue. Die beweise ich doch fast bei jedem Stream aufs Neue. Ich bin jetzt dann aber bald dort. Es kann sich nur noch um Stunden handeln. Also, wie lange sind wir jetzt gelaufen? Fast 20 Minuten. Ja, jetzt bin ich grad Das ist drei ein geiles Lumpen Game. mit. Hammer. Hammer. Ich glaube, ich spiele das Game erst wieder, wenn wir Autos fahren können. Also, du bist Echt spannend, das Game. Du, ich weiss, gell? Wartepunkt, Richtig geil. Richtig geil. Ich hätte es mir auch anders vorgestellt. Ich kann nichts dafür. Ich kann nichts dafür, dass ich jetzt 15 Stunden laufen muss. Also mal, eigentlich kann ich etwas dafür, aber mein Dude kann einfach nichts. Mein Dude kann einfach nichts. Aus 1950 der Preis von wahrer Liebe. Fox, kauft er den Wandersimulator, den brauchst du. Man kann auch der Straße nachlaufen. Es hat auch Straßen, schau. Es ist ein schönes Straßen- und Wandernetz ist sogar angezeigt. Kann man alles brauchen, Fox. Kann man alles brauchen. Nur nicht so schüch sein. Nur nicht so schüch sein. Auf der Straße laufen. So, wo bist du jetzt? Ich bin auf dem Weg. Ich bin jetzt vom Dorf, wo ich ein bisschen Also bei B2. nordöstlicher von der Festung ist. Ja, bei B2 noch. Okay. Ich bin jetzt gerade gelaufen, dort jetzt runter. Oh, ist das Nordöstlicher? Du meinst beim Flughafen? knapp. Nordöstlich, ja. Also nicht beim Flughafen an sich, nein. Ja. Sondern gerade auf der linken Seite vom B2. Dort Also das bist du Dorf aber nicht dort. nordöstlich. Nordöstlich von unserem Treffpunkt. Ah, sorry, okay. Sorry, ich habe es falsch verstanden. Schon gut, schon gut. Also, ja, eh gerne, aber ich habe heute aufgehört. Die Frau ist gerade heimgekommen und jetzt muss ich sie streicheln. Nächstes Mal machen wir das vorher über Twitter ab. Walliser, wirklich, du setzt deine Frau vor der Top 10 Erich. Ist es soweit? Hol die Frau mal daher. Die Frau soll mal in den Chat kommen. Oder in Discord. Dann diskutieren wir das schön aus. Also, ich bin jetzt dort. Ja, müsstest leider noch ein bisschen Geduld haben, bis ich dort bin. Ich gehe schon mal rein, weil irgendwo da jetzt laut. Jo, mach das. Einfach nicht sterben jetzt. Ja, das werde ich sowieso. Richtig geil und so facettenreich. Ich will nicht wissen, wie viele Senioren das schon zocken. Ja, da ist eine vor dir. Da ist eine vor dir, Fox. So, wo komme ich da rein? Irgendwo da auf der Seite, glaube ich. Und es ist so dunkel, man sieht einfach nichts. Ah, wenn ich da bin, dann hast du genug Licht. Ich strahle so schön. Uff. Uff. So. Looten wir da mal ein bisschen. Nicht. Wie Roboter sind dort? Ein oder zwei? Zwei. Ei. Oder sogar drei. Ei. So, das nehmen wir. Dann können wir das gleich mitnehmen. Das will ich auch mitnehmen. Ah. Jetzt auf der Hälfte vom So. Weg. Da mal eine neue Deckung. So. Richtig geil. Daniel, H, der Fox, H, Erich der Senior, Top 10 Wanderweg Edit. Jawohl. Geht's jetzt los? Jawohl, Daniel, jetzt Sneaky Action. Sneaky. Weil ich so, Erich, wenn Battlefield 5 im Programm hast, meine Frau macht kaputt, ohne Scheiß. Also, das ist ein Deal. Die Herausforderung nehme ich gerne an, Walliser. Die Herausforderung nehme ich gerne an. Ohne Seuch. Ohne Seuch. Aber dann müssen wir um etwas spielen. Dann verlieren wir uns irgendwie 50 Stutz für einen guten Zweck spenden. So machen wir das. So. Und nur, dass alle wissen, wenn der Roboter angesiebt ist, man geht tot. Also instant. Man ist instant tot. Das actually gibt dir ein bisschen Leben. Hä? Heilt dich Antibiotika oder so irgendetwas, oder? Ich glaube nicht. Nicht, gell? Nein. Naja. Könnte ich mir eine Dose Zuckermais gönnen. Aber jetzt wird nicht gegessen, jetzt wird zum Erik marschiert. Okay, Pistole kann man nicht brauchen. So, wieder in Deckung. Findest du dort auch gut Munition? Ja, also bis jetzt, ich weiß aber nicht. Es hat irgendwo einen Teil, wo hure geile Loot ist, aber da bin ich noch nie hergekommen. Bin mir verreckt vorher. Okay. Weil also, sie sitzt gerade neben mir und lügt dazu und Problem nickt. ist, wenn dich Tanja halt so ein ist Roboter dabei. einmal vertötst, Tanja, ist einfach Game du over. weißt, was es gibt vom Top 10 Erich. Wie jeder andere Streamer oder Gamer, der mit dem Top 10 Erich gamet hat. Ablecken, aufziehen. Und wieder erledigt. Der Fox. Nur wenige wissen, wie viel man wissen muss, um zu wissen, wie wenig man über den Wandersimulator weiß. Bestes Game ever. Fox, ich merk dezent, du regst dich auf über das Game. So, jetzt warten wir nochmal den Roboter ab. Ich muss eben wissen, wo ich da... Weißt du, kann man in der Karte zoomen? Nicht, oder? Nein. Nein. Nicht, dass ich wüsste. Ja. Oh, jetzt muss ich erstmal eins brünzeln da. Schön, der Wald noch. So, jetzt schleichen wir da durch. Ja, was ist das? Nehmen wir doch das, oder? Ah. So. Jetzt hat der mich natürlich gesehen. Ah, jetzt bin ich schon wieder tot. Nein. Mal, ich habe da gerade einen Zombie, der mich wahrscheinlich erledigt. Ja, sie wird jetzt eingeschlossen. Box doch! Gib ihm! Du hast einfach, gegen Zombies hast du einfach keine Chance. Du musst 5 Stunden boxen. Ja, aber nur wenn du im Nahkampf dementsprechend hochlevelt bist, dann hast du möbelst dich übel. Ja. So. Hast du? Ja, der hat noch viel dabei gehabt. Crocs hat dabei. Ich bin jetzt grad da. Schöner Hut, eine Schaufel. So, was haben wir noch? Ich sehe die Mauer. Machen wir aus dem grad noch... Ah, ja krass. Scheiße, hast du ein Messer? Ja. Gut. Messer, Schere, was es hat. Schaufel am Tisch, ja, habe ich gesehen, ist die Box. Ich sehe nichts, es ist so dunkel, ich sehe einfach nichts. Zum Glück bin ich es mir gewohnt mit dieser Dunkelheit. Da nee, come on, Rocky, ja, weil ich sehe, weggenietet haben, weggenietet. Hey Zombie! Junge! Lol, böllert der jetzt auf mich da? Nein, auf mich. Jetzt bin ich gespannt, ob er mich trifft. Oder ob er durch die Wand schiessen kann. Backhands Bang! Nur so, Daniel, nur so. Wandersimulator immer noch besser als Fortnite. Das stimmt. Das mal probieren. Um Welten. Um hey, Welten. Schätzli! Oh so, shit! Jetzt höre ich mit diesen Sprüchen. Was? Jetzt höre ich mit diesen Sprüchen. Es ist lustig, dir beim Wandern zuzuschauen. Weiter so. Entertainment vom Feinsten. Ja. Lol? Nicht so ein Entertainment-Stream heute. Nicht so ein Entertainment-Stream, muss ich zugeben. Muss ich zugeben. Also, ich lebe immer noch. Das ist gut. Ja, ich bin direkt vom Tor. Dort, wo er patrouilliert. Warte mal, du bist gerade da unten. Ja, ich bin gerade da beim Tor. Ah, da, ich sehe dich. Schau, ich bin da oben. Rechts von dir. Siehst du mich? Auf dem Turm. Es ist verdammt dunkel gerade. Auf dem Turm da oben? Ja, da, gerade auf dem Turm. Ah ja. Moin. Servus, finally. Finally haben wir es geschafft. Oh Scheiße, ich kann es aufmachen da! Ja, das ist egal, das ist egal. Mach's einfach auf. So, jetzt wollte ich mich noch verbinden. Ah nein, ich habe kein Messer. Komm, ich gang mal. Ich hab Stoff. Warte, ich komm zu dir. Oh shit, da ist Komm einfach rauf und einfach herliegen. Gerade herliegen, wenn du oben bist. Nein, da ist einer. Faxen TV Top 10. Nein. Nein. Hey, Sally! Servus! Finally! Finally! Wow, du bist schon ausgerüstet. Du hast schon einen Babyrucksack. Ja, voll. Ich hatte grad Warte. So. Ah. Müsst ihr jetzt am Boden liegen da? Ja. Patch Rounds, ich bin mir gerne verbinden. Sehr schön. Ja, vielleicht kann ich. Ich kann den gerade auch in Lumpen. Oh lol, steht einfach auf. Ja, die sind heiß, der andere ist rot. Der andere ja, ist da heiß. Sind nochmal drei Lumpen jetzt am Boden. Ah, ich bin. Ja, ich habe nichts. Nein, weißt du, ich bin voll. Ja, ich nehm's schon auf. Ja. Also, was ist der Plan? Wir gehen jetzt. Der steht genau dort unten. Ah, okay, ich hab gedacht. Also. Es sind drei, die jetzt so patrouillieren. Wir gehen jetzt. Kann man da gerne nicht rüber? Scheiße. Nein, da kann man nicht rüber. Achtung, kommt wieder ein Roboter. Warte, jetzt ist mal, ich schaue schnell auf der Map. Ah, du siehst eben nichts. Das ist ja, eben, es ist voll scheiße. Jetzt geht auch wieder reinzoomen, gemerkt, so wait, Gott. Also, wir machen es so, wir segeln einfach hier hinten. Wo bist du jetzt? Dort hinten sind auch nochmal, dort hinten sind ja, auch dort hinten tun wir her segeln. Okay. Ah, wo läuft jetzt der Roboter durch? Das ist schon komisch. Ja, die haben da nicht irgendwie mega komisches Movement. Das eine ist jetzt dort hinten, auf der rechten Seite. Eine ist ja ganz links. So, der, so okay, der geht weg. Also, wir können gehen, komm. Achtung, Achtung, der hätte dich, der hätte dich. Nee, easy, easy. Oh. Ich bin festgehalten worden da. Oh shit, der kommt gerade da. Fuck. Oh shit. Oh. Wow. Oh. Ich bin one-shottet worden. Ich bin am Säckeln, ich bin am Säckeln. Ich bin dead. Oh, da ist schon ein Zombie. Oh, ich bin genau in ihn gelaufen. Also ich kann immerhin den Sektor wählen, wo ich spawne, also. Okay. Da sind wir B3, gell? Scheiß Zombie, der scheiß Zombie. Nein. Ah, Scheiße. So. Jetzt nehmen wir die Schaufel. So, wo bist du? Komm. Ich bin im Stead. Bin jetzt wieder am Rumlaufen. Okay, bist du näher? Ja. Ja, ich konnte im Sektor spawnen, weißt du? Ah, nice. Ich hab genug Punkte gehabt. Ich probiere jetzt so den Zombie fertig zu machen durch die Wand, aber es geht nicht. Es ist halt mega unlucky. Ich bin grad, hab ich wieder den Stegen runterrennen. Da hat er mir einen Schuss gegeben und hat mich instant gekillt damit. Ja, manchmal ist Urpech. Ja, der hat mir wahrscheinlich gerade einen Headshot gegeben. So, ich mache jetzt so die Zombies fertig. Durch die Wand. Ba, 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 ba. Ist der actually durch die Wand durchboxen? Ja, du kannst die alle durch die Wand boxen. Voll geil. Das ist echt geil. So, nächste. So, jetzt sind sie tot. Gut. Was haben wir da noch? Oh, nice, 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 das nehme ich. Also wenn du wieder auf den Turm gehst, dort ist vielleicht der Loot noch von mir oder der Rucksack und alles ist. Als du Teure Backhand! Oh ja, mit dem kann ich nicht gerechnet, gell? So stark ist die Top 10 Backhand, so stark! Ja, dort ist es jetzt zu heikel zum Zurückgehen. Ja. So, der ist da ziemlich scharf, der hat schon rot. Der läuft natürlich genau entgegen. Ah, Mike Tyson einfach durch die Wand. Easy, Daniel. Easy. Nicht anders. So, jetzt schleichen wir mal da rein. Es ist so dunkel, man sieht nichts. Will endlich mal Tag werden. Weißt du, wie lang so ein Tag-Nacht-Zyklus ist? Uhr krass, ja. So, jetzt müssen wir uns von dem ein bisschen verstecken. Indem ich sehe, bin ich hier. Die Frage ist nämlich auch, wenn du quasi einen Roboter abböllerst, ob gerade instant die anderen auch kommen. Oder ob einfach nur der, der dich halt gerade triggert. Weiß es eben auch nicht. Weiß es echt auch nicht. Ich meine, wenn einer von diesen Robotern schießt, dann reagieren ja die anderen auch nicht. Ja. Es ist halt die Frage, ob sie nur auf Schüsse von Gegnern quasi reagieren, oder? Ah. Wieso haben die Was auch cool wäre. Ja. Die haben so scheiß Routen, die beiden. Ja. Wow, da ist einfach nichts drin. Wirklich. Jetzt kommt der schon wieder zurück. Okay. Nein, es reagiert wirklich nur einer. Also wenn einer die gesehen hat, ja, reagieren die anderen nicht. Ja, eben. Es ist halt eben die Frage, ob das so auch so ist, wenn du einen angreifst. Ja. Weil je nachdem wäre es noch praktisch, dass du quasi aus einer Position aus die abschiessest, wo sie dich unmöglich treffen. Holy shit. Okay, was ist jetzt mit dem? Ja, ich bin jetzt gerade wieder dort. Okay. Felix! Da! Da! Pipipipiu! Und nichts anderes. Ich bin voll in der Base. Ja, ich sehe gerade da eine Lücke in der Wand. Ah, der Siech läuft die ganze Zeit da rum. Ich muss nur an ihm vorbeikommen. Sobald er sich dreht, zieht ich an ihm vorbei. Der andere ist noch weg. Ich sehe dich. Schau mal hinter dich. Ja, ich sehe dich auch. Ja. Also, da ist jetzt dangerous. Saletti, ich weiß, wie heißt Top 10! Nur so, Swiss Sender. Schön bist du. Schön bist du. Swiss Sender, du musst mir mal erklären, wie man mit der Switch noch streamen kann. Weil es hat mich jemand zu einem Mario Kart Battle herausgefordert. Das musst du mir mal noch erklären. Oh. Hat er dich Er hat gesehen? mich grad gesehen. Nein, ich glaube dich. Also wenn, dann hat er mich durch die Wand durchgesehen. Komm, jetzt gang da rein. Ist immer noch on fire. Okay, er hat dich gesehen, glaube ich. Hä? Ist doch gar nicht möglich, what the hell? Mal, er hat dich gesehen. Schau, er kommt zu dir, nicht zu mir. Mega komisch. Ja, voll. Ja, voll. Er hat mich dort gesehen. Gehabt. Er hat mich irgendwie noch mit einem kleinen Augenwinkel gesehen quasi. Oh nein, ich glaube mich gesehen. Oh ja, oh wow. Weißt du, durch drei Container durch, ich kann nicht einfach wegschiessen. Ja, das wär's gewesen für mich. Nein, der hat nicht durch den Container geschossen. Wo denn? Ich bin schon um die Der ist Ecke hinter gewesen. dir gestanden. Nein, ich bin ja weggesäckelt von ihm, um die Ecke. Ei, Scheiße. Ja, das wär's gewesen für mich heute. Jetzt rennt er natürlich um den scheiß Container die ganze Zeit um. Das wär's. Ja, schau, ich bin im D2 gelandet. Vergiss es. Vergiss es. Oh, Ich bin fertig mit Wandern heute. Echt fertig. Fertig mit Wandern. Ey, danke dir fürs Mitzocken. Du weißt, was heisst. Was heisst's? Schön aufziehen, ablecken und. Jawohl! Gib ihm! In dem Fall, danke dir noch fürs Mitzocken, gell? Du nicht mehr zu lang. Jo. Und einen schönen, gell? Ciao. Gleichfalls. Ciao, Ciao. ciao. Ah. Es muss noch ein bisschen was kommen in dem Game. Es muss noch ein bisschen was kommen, ein bisschen mehr Updates. Es ist noch nicht dort, was der Top 10 Erich haben will. Es ist wirklich noch nicht, was der Top 10 Erich haben will. Ah, darum komm, gehen wir schnell los auf den Tennisplatz. Ich habe den Top 10 Erich noch gebürtig verabschiedet. Und Swiss-Tendo, Game Capture. Ah, muss ich es wirklich mit Elgato machen? Scheiße. Habe ich gerade verkauft letzte. Habe ich gerade verkauft. Sie sind das Mario Kart Battle ohne mich. Ah, vielleicht bist du schon dabei. Wer weiß. Ich weiß aber nicht, wenn es stattfindet. Da müssen die Mädels zuerst mal antworten. Daniel, what the fuck? Ah, nein, mal, ey. Ich halte das Game nicht aus. Ich halte es echt nicht aus. Gehen wir schon raus. Kommen wir damit, hä? Gehen wir schon alle zusammen schnell raus. So. Top 10 Erich, immer noch im feinsten Zwirn. Wo man als menschliche Person überhaupt anhaben kann. Top 10 Erich bedankt sich für alle, die heute oben kommentiert haben. Es ist eher ein langweiliger Stream, so muss ich zugeben. Muss man einmal zugeben. Nächste Woche wird wieder PUBG auspackt. Morgen gibt es wahrscheinlich keinen Stream, ich muss schauen, weil ich habe Tennisstunde am Abend, ihr wisst, Turnierphase, die Celebrities wollen wieder trainiert werden, die wollen wieder ihre Top-Platzierungen holen und für das holen sie den Top 10 Erich. Und niemand anders. Drum, nochmal danke an alle, die mitgemacht haben, alle, die abonniert haben, an alle, die Ideen gebracht haben. Wir haben leider kein Battle gehabt mit den Working Class Dudes. Die sind abgehauen aus ihrem Lager. Schade. Auf jeden Fall, ihr wisst, das heisst mit Top 10 Erich. Es heisst nur eins. Und vergesst die Regel einfach nie. Nämlich Top 10! Wäre nicht gut. Bye.